أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. In der vergangenen Freitagsansprache sprach ich über die stille Ankunft der Armee des heiligen Propheten sallam, in die Nähe von Mekka. Der heilige Prophet sallam, ließ an 10.000 Stellen Fackel entzünden. Abu Sufyan und seine Kameraden sahen dies und waren sehr verängstigt. Einige Einzelheiten darüber hatte ich bereits erwähnt. Nun möchte ich heute weitere Einzelheiten über die Geschehnisse erwähnen. Also Muslim schreibt über die Geschehnisse wie folgt. Abbas war ein alter Freund von Abu Sufyan, weshalb er ihn überredete, gemeinsam mit ihm zum heiligen Propheten zu gehen. Er nahm ihn bei der Hand, setzte ihn mit sich auf sein Kamel und machte sich auf den Weg. So gelangten sie zur Versammlung, wo der heilige Prophet war. Hazrat Abbas befürchtete jedoch, dass Hazrat Umar, der mit ihm Wache hielt, möglicherweise Abu Sufyan töten könnte. Doch der heilige Prophet hatte zuvor angeordnet, sollte jemand Abu Sufyan treffen, so darf er ihn keinesfalls töten. Der gesamte Vorfall bewegte in Abu Sufyan eine grundlegende Veränderung. Abu Sufyan realisierte, noch vor wenigen Jahren zwangen wir den heiligen Propheten mit nur einem einzigen Gefährten aus Mekka zu fliehen. Und nun, nur 7 Jahre später, steht er gemeinsam mit 10.000 Heiligen vor Mekka, ohne Gewalt und ohne Zwang auszuüben, sondern mit vollkommener Legitimität. Und die Mekkaner besitzen nicht einmal die Kraft, ihn aufzuhalten. Auf dem Weg zum heiligen Propheten war Abu Sufyan aufgrund dieser Gedanken und aufgrund der Furcht vollkommen sprachlos. Als der heilige Prophet seinen Zustand bemerkte, sagte er zu Hazrat Abbas, nimm Abu Sufyan mit dir und behalte ihn die Nacht über bei dir und bring ihn am nächsten Morgen zu mir. Die Nacht verbrachte Abu Sufyan bei Hazrat Abbas. Als sie ihn am Morgen zum heiligen Propheten zusammenbringen wollten, war gerade die Zeit des Fajr-Gebets angebrochen. Die Mekkaner kannten es nicht, morgens für das Gebet aufzustehen. Abu Sufyan sah, wie Muslime mit Wassergefäßen hin und her gingen. Er sah, wie einige die rituelle Waschung, also das Wusu, vollziehen und andere sich in Reihen stellten. Abu Sufyan dachte, dass dies möglicherweise eine neue Form der Bestrafung für ihn sein könnte. Verängstigt fragte Hazrat Abbas, was tun diese Menschen so früh am Morgen? Hazrat Abbas antwortete ihm, fürchte dich nicht, diese Menschen bereiten sich auf das Gebet vor. Danach sah Abu Sufyan,
wie tausende Muslime sich hinter dem heiligen Propheten zusammen aufstellten. Wenn er sich zum Ruku verbeugte, verbeugten auch sie sich zum Ruku. Und wenn er zusammen in die Niederwerfung, also Sajda ging, gingen sie auch in die Niederwerfung. Hazrat Abbas hielt Wache und konnte deshalb nicht am Gebet teilnehmen. Abu Sufyan fragte ihn, was machen Sie alle dort? Ich sehe, dass Sie alles wiederholen, was der heilige Prophet zusammen tut. Hazrat Abbas antwortete ihm, in welche Gedanken bist du versunken? Sie verrichten das Gebet. Doch wenn der heilige Prophet zusammen ihnen befehlen würde, mit dem Essen und Trinken aufzuhören, würden sie augenblicklich ihm gehorchen. Abu Sufyan sagte, ich habe die königlichen Höfe von Caesar und Chosrow gesehen, doch ihre Völker sind keineswegs so hingebungsvoll zu ihnen, wie die Gefolgschaft von Mohammed es ist. Dann sagte Abbas, ist es möglich, dass du heute zum heiligen Propheten gehst und ihn bittest, seinem Volk zu vergeben? Als das Gebet beendet wurde, begab sich Hazrat Abbas mit Abu Sufyan zum heiligen Propheten. Der heilige Prophet sagte, Abu Sufyan, ist nicht die Stunde eingetroffen, in der du realisierst, dass außer Allah niemand anderes anbetungswürdig ist? Abu Sufyan sagte, meine Eltern sollen für euch geopfert sein. Ihr seid ein äußerst nachsichtiger, edler und gegenüber Verwandten besonders fürsorglicher Mensch. Jetzt habe ich verstanden, dass wenn es neben Gott noch einen anderen Gott gegeben hätte, dann hätte er uns sicherlich geholfen. Dann sprach der heilige Prophet, Abu Sufyan, ist es nicht an der Zeit, dass du erkennst, dass ich der Gesandte Allahs bin? Abu Sufyan sagte, meine Eltern sollen für euch geopfert sein. Er wiederholte dies. In dieser Angelegenheit habe ich allerdings noch ein paar Zweifel in meinem Herzen. Trotz der Zögerlichkeit von Abu Sufyan nahmen jedoch seine beiden Begleiter, die mit ihm aus Mekka gekommen waren, um Informationen über das muslimische Heer zu sammeln, einer von ihnen war Hakim bin Hizam, den Islam an. Darauf nahm auch Abu Sufyan den Islam an. Doch sein Herz öffnete sich wahrscheinlich erst vollständig nach der Eroberung von Mekka. Nachdem Hakim bin Hizam den Glauben angenommen hatte, sagte er, O Gesandter Allahs, habt ihr dieses Heer hergebracht, um euer eigenes Volk zu vernichten? Der heilige Prophet antwortete, diese Menschen haben Unrecht begangen, sie haben gesündigt und ihr habt den in Hudaybiyah geschlossenen Vertrag gebrochen. Zudem habt ihr gegen die Chuda einen unrechtmäßigen Krieg geführt und das an jenem geheiligten Ort, dem Gott Sicherheit gewährt hat. Hakim sagte, O Gesandter Allahs, das stimmt. Euer Volk hat tatsächlich so gehandelt. Aber statt Mekka anzugreifen, hättet ihr besser die Hawazin bekämpfen sollen. Der heilige Prophet entgegnete, auch dieses Volk ist ungerecht. Aber ich erhoffe mir von Allah, dass er die Eroberung Mekkas, den Sieg des Islam und die Niederlage der Hawazin, all dies durch meine Hand herbeiführen wird. Dann sagte Abu Sufyan, wenn die Menschen von Mekka nicht zu den Waffen greifen, werden sie dann in Sicherheit bleiben? Der heilige Prophet antwortete, ja, jeder, der seine Haustür schließt, dem wird Sicherheit gewährt. Da sagte Abbas, O Gesandter Allahs, Abu Sufyan ist ein eitler Mann. Was er damit meint, ist, dass auch auf seine Ehre gesorgt werden soll. Der Prophet sagte, gut, wer ins Haus von Abu Sufyan geht, auch dem soll Sicherheit gewährt werden. Wer in die Moschee der Kaaba flüchtet, auch dem wird Sicherheit gewährt. Wer seine Waffen niederlegt, dem wird Sicherheit gewährt. Wer seine Tür schließt und im Haus bleibt, dem wird Sicherheit gewährt. Und wer ins Haus von Hakim bin Hizam geht, auch dem wird Sicherheit gewährt.
All die Details hat Hazrat Muslim in Debatte Tafsir al-Quran dargelegt. Der verheißene Messias sallallahu sagt hierzu: Zur Zeit des heiligen Propheten sallallahu war Abu Sufyan ein Mann von sehr schwachem Herzen und geringer Einsicht. Als der heilige Prophet sallallahu über Mekka eroberte, sagte er zu ihm: Hast du es immer noch nicht verstanden? Hast du immer noch nicht erkannt, dass das kein Werk von Menschenhand ist? Er antwortete: Jetzt habe ich verstanden, dass dein Gott der wahre ist. Wenn diese Götzen etwas vermöchten, hätten sie uns jetzt geholfen. Als ihm dann gesagt wurde, ob er an sein Prophetentum glaubt, der heilige Prophet sagte es ihm, das negierte er. Er hat das Tawhid zwar verstanden, die Einheit Gottes, aber nicht das Prophetentum. Manche Menschen sind von Natur aus, sagt der verheißene Messias, dass sie wenig Einsicht besitzen. Das, was für die Einheit Gottes ein Argument war, war gleichzeitig auch ein Argument für die Prophetenschaft des heiligen Propheten zusammen. Doch Abu Sufyan differenzierte zwischen beiden. Er trennte die Einheit Gottes und das Prophetentum voneinander. Der verheißene Messias erklärte, nicht alle Menschen gehören zur gleichen Kategorie. Manche sind die Erstrangigen wie Abu Bakr Siddiq, andere gehören zur mittleren Stufe und andere wiederum zur letzten Stufe. Ibn Uqba berichtet, als Abu Sufyan und Hakim bin Hizam zurückkehrten, sagte Hazrat Abbas zum heiligen Propheten: O Gesandter Allahs, ich habe Bedenken wegen Abu Sufyans Islam. Lasst ihn zurückrufen, bis er den Islam wirklich versteht und das Herr Allahs mit euch sieht. Ibn Abi Shayba überliefert, als Abu Sufyan gehen wollte, sagte Hazrat Abu Bakr zum heiligen Propheten: O Gesandter Allahs, wenn ihr es befiehlt, lassen wir Abu Sufyan auf dem Weg anhalten. Ibn Ishaq berichtet, als Abu Sufyan sich auf dem Rückweg machte, sagte der heilige Prophet zusammen zu Hazrat Abbas: Haltet Abu Sufyan im Tal auf. So ging Hazrat Abbas zu ihm und hielt ihn auf. Da sagte Abu Sufyan: O Banu Hashim, wollt ihr etwa mich täuschen? Abu Abbas antwortete: Die Anhänger eines Propheten täuschen nicht. In einer anderen Überlieferung sagte er: Wir täuschen dich keineswegs, aber du sollst bis zum Morgen warten, damit du Allahs Herr sehen kannst und das, was Allah für die Götzendiener vorbereitet hat. So hielt Abbas Abu Sufyan bis zum Morgengrauen in dem Tal zurück. Dann marschierten verschiedene Stämme, einer nach dem anderen Abu Sufyan vorbei. Als ein Trupp vorbeikam, fragte Abu Sufyan: O Abbas, wer sind die? Er antwortete: Das ist der Stamm der Rafar. Abu Sufyan sagte: Was habe ich mit dem Stamm der Rafar zu tun? Als Johanna vorbeiging, der Stamm wiederholte dasselbe. Da kam die Saad bin Husaym. Er sagte wieder: Was habe ich mit denen zu tun? Dann kam der Stamm Sulaim. Auch da wiederholte er dieselben Worte. Schließlich kam ein Trupp, wie Abu Sufyan ihn noch nie zuvor gesehen hat. Er fragte: Wer sind sie? Abbas sagte: Das sind die Ansar, deren Anführer ist Saad bin Ubadah. Bei ihm ist auch die Flagge. Saad bin Ubadah sagte, der volle Eifer: O Abu Sufyan, der heutige Tag ist der Tag des Kampfes. Heute wird das Verbot der Gabe nicht bestehen. Als Abu Sufyan das hörte, sagte er: Abbas, welch ein Tag der Zerstörung das wäre, wenn es zur Auseinandersetzung käme. Es wäre gut gewesen, wenn wir gekämpft hätten, aber jetzt können wir gar nicht kämpfen. Dann kam eine kleine Truppe, die kleinste von allen war. In ihr befand sich der heilige Prophet sallallahu und seine Gefährten. Und die Flagge des heiligen Propheten trug Zubair bin Awam. In einer anderen Überlieferung heißt es: Als der heilige Prophet an Abu Sufyan vorbeiging, sagte dieser: O Gesandter Allahs, haben Sie den Befehl zur Massakrierung Ihres eigenen Volkes gegeben? Wissen Sie, was Saad bin Ubadah sagt? Der heilige Prophet fragte: Was sagt er denn?
Abu Sufyan antwortete, er sagt das und das. Er sagte weiter, ich schwöre bei Allah, um ihr Volk, sie sind der reinste und freundlichste und barmherzigste aller Menschen. Der heilige Prophet sagte, Saad hat das Unrecht gesprochen. Der heutige Tag ist der Tag der Barmherzigkeit. Heute wird Allah der Kaaba Pracht verleihen und den Quraysh ihre wahre Ehre schenken. Ibn Ishaq schreibt, das, was Saad sagte, hatte jemand von den Muhajirin auch gehört. Ibn Hisham berichtet, dass es Hazrat Umar war, der dies mitbekam. Dieser soll dem heiligen Propheten gesagt haben, O Gesandter Allahs, wir sind nicht in Frieden, vielleicht greift Saad die Quraysh an. Laut einer anderen Überlieferung sagten das Hazrat Abu Rahman bin Auf und Hazrat Usman. Daraufhin schickte der heilige Prophet eine Nachricht an Saad, ließ ihm die Fahne abnehmen und sie seinem Sohn Hazrat Qais übergeben. Also Muslimot hat dazu weitere historische Details geschildert, die er aus Geschichtsbüchern entnommen hat. Als das Herrn Abu Sufyan vorbeizog, sagte der Kommandant der Ansar Saad bin Ubadah zu ihm, heute hat Allah uns das Eindringen in Mekka mit dem Schwert erlaubt. Heute wird das Volk der Quraysh erniedrigt werden. Als der heilige Prophet an Abu Sufyan vorbeiging, rief dieser laut, O Gesandter Allahs, haben Sie wirklich die Erlaubnis erteilt, Ihr eigenes Volk zu töten? Gerade eben haben Saad und seine Gefährten solche Dinge laut gesagt wie, heute wird es Krieg geben, heute wird die Heiligkeit Mekkas uns nicht vom Kampf abhalten, heute werden wir die Quraysh erniedrigen. O Gesandter Allahs, Sie sind der edelste, der barmherzigste und der freundlichste aller Menschen. Können Sie heute nicht diese Art von Grausamkeit gegen Ihrem Volk vergessen? Als die Muhajirin, also Auswanderer, diese Bitte von Abu Sufyan hörten, dieselben, die einst in den Gassen Mekkas geschlagen wurden und aus ihren Häusern vertrieben wurden und ihr Eigentum ihnen genommen wurde, empfanden sie auch plötzlich Mitleid mit den Bewohnern Mekkas. Sie sagten, O Prophet Allahs, wir wissen nicht, was die Ansar den Quraysh antun werden, wegen all der Geschichten, die sie über deren Grausamkeiten gehört haben. Der heilige Prophet sagte, Abu Sufyan, Saad hat Unrecht gesprochen, heute ist der Tag der Barmherzigkeit, heute wird Allah den Quraysh und der Kaaba Ehre schenken. Dann schickt er einen Mann zu Saad mit dem Befehl, gib deine Fahne deinem Sohn Qais, er soll an deiner Stelle Kommandant des Heeres der Ansar sein. So gewann der Heilige für die Herzen der Mekkaner und bewahrte zugleich die der Ansar vor Kränkung. Und er vertraute Qais völlig, denn Qais war ein junger Mann mit sehr edlem Charakter. Er war so anständig, dass in der Geschichte über ihn geschrieben steht, dass als er im Sterben lag und einige ihn besuchten, andere aber nicht, fragte er seine Freunde, was ist der Grund, wieso sind einige meiner Freunde heute nicht gekommen? Seine Freunde sagten ihm, sie haben jeden, der in Leid versunken war, geholfen und ihm auch ein Darlehen gegeben. Und viele Männer sind nun in Schulden bei ihnen. Die sind deshalb nicht gekommen, um sie zu besuchen, dass vielleicht das Geld brauchen und sie nun bitten, das zurückzugeben. Er sagte, meine Freunde haben sinnlos Erschwernis über sich aufgenommen. Verkünde, jeder, der ein Darlehen von Qais hatte, er muss sie nicht zurückzahlen. Daraufhin kamen so viele Menschen zu ihm, dass die Treppen seines Hauses zusammenbrachen. Ibn Abi Shayba berichtet, dass Abbas zum heiligen Propheten sagte, O Prophet Allahs, erlauben Sie mir zu den Mekkanern zu gehen, um sie einzuladen, den Islam anzunehmen. Und gewähren Sie ihnen Sicherheit. Daraufhin zog er in Richtung Mekka los, auf einem weißen Maultier des heiligen Propheten, der Shayba hieß. In Mekka angekommen rief er, O Leute von Mekka,
Nehmt den Islam an, so werdet ihr errettet. Ein so gewaltiges Heer ist über euch gekommen, dass ihr ihm nichts entgegensetzen könnt. Also Muslim Maud sagt weiter, als das Heer vorbeigezogen war, sagte Abbas zu Abu Sufyan, der es mit eigenen Augen gesehen hatte, jetzt reite schnell nach Mekka und informiere die Leute, dass Mohammed, der Gesandte Allahs, angekommen ist und ihnen in dieser und dieser Form Sicherheit gewährt wird. Während Abu Sufyan in seinem Herzen froh war und glücklich war, einen Ausweg für das Volk von Mekka gefunden zu haben, trat seine Frau Hinda, die seit Anfang des Islam ihren Leuten Feindseligkeit gegenüber den Muslimen geprägt hatte, nach vorne. Und obwohl sie eine Ungläubige war, war sie eine mutige Frau. Sie packte ihren Mann am Bart und rief den Mekkanern zu: Kommt her und tötet diesen alten Narren. Statt euch aufzufordern, für eure Ehre und euer Leben zu kämpfen und dabei zu sterben, verkündet er euch den Frieden. Abu Sufyan sah dies und sagte: Du dumme Frau, das ist nicht die Zeit für solches Gerede. Geh in dein Haus, verstecke dich. Über den Einzug der islamischen Armee in Mekka wird berichtet, laut einer Überlieferung von Hazrat Urwa in Sahih Bukhari, befahl der heilige Prophet Hazrat Zubair, durch den oberen Teil Mekkas, Qasar, einzudringen. Er sollte sein Banner in Hajun aufstellen und diesen Ort nicht verlassen, bis der heilige Prophet eintraf. Hajun ist ein Berg in Richtung des Muhasib Wadi, etwa 1,5 Meilen vom Hause Allahs entfernt. Khalid bin Walid war für den rechten Flügel der Armee eingesetzt und sein Trupp bestand aus den Stämmen Aslam, Sulaim, Ghifar, Muzanna und Johanna. Der heilige Prophet wies ihn an, durch das tiefer gelegene Gebiet von Lid in Mekka einzudringen und sein Banner in der Nähe der Häuser aufzustellen. Der Prophet ernannte Hazrat Abu Ubaidah ibn Jarrah zum Anführer der Fußtruppe. Er hatte seinen Kommandanten befohlen, die Kämpfe zu vermeiden und nur gegen jene zu kämpfen, die sie angreifen würden. Also er solle nicht kämpfen, nur gegen die, die ihn angreifen. Laut Ibn Ishaq riefen Safwan, Ikram und Suhail die Leute auf, gegen den heiligen Propheten zusammen zu kämpfen. Sie versammelten die Menschen in Khandama, einem bekannten Berg in Mekka, auf dem Weg nach Mina. Mitglieder der Quraysh, der Banu Bakr und der Huzail sammelten sich dort mit Waffen. Sie hatten ihre Waffen bei sich und schworen bei Allah, dass Muhammad niemals durch Stärke in Medina eindringen könnte. Als ein Mann der Banu Dil, also der Banu Bakr namens Jimash bin Negas, von der Ankunft des heiligen Propheten hörte, begann er seine Waffen vorzubereiten. Seine Frau sagte ihm: Wofür machst du diese Vorbereitung? Er antwortete: Für Mohammed und seine Gefährten. Die Frau war eine kluge Frau und sagte: Bei Allah, nichts kann heute von Mohammed und seinen Gefährten bestehen. Mit großer Arroganz und spöttischem Ton erwiderte Jamash bin Qais: Ich hoffe, dir einen von ihnen zu bringen, der dir dient. Das heißt, einen Muslim als Sklaven. Und du brauchst jemanden, der dir dient, also werde ich dir einen Sklaven mitbringen. Die Frau warnte ihn: Möge dir Unheil widerfahren, tu das nicht, kämpfe nicht gegen Muhammad sallam. Bei Allah, deine Meinung ist nicht richtig. Hättest du Muhammad und seine Gefährten gesehen? Jamash entgegnete: Du wirst es schon sehen. Dann ging er mit Safwan, Ikrama und Suhail nach Khandama. Als Khalid bin Walid, wie vom Propheten angewiesen, dort eindrang, traf er auf eine Gruppe, die ihn am Eindringen hinderte. Hazrat Khalid rief seinen Gefährten zu. Und es kam zum Kampf mit den Götzendienern.
Waffen schwangen, mit Pfeilen schossen sie auf sie. 20 Männer der Banu Bakr und 3 oder 4 der Husayl wurden dabei getötet. Laut Ibn Ishaq wurden 12 oder 13 Götzendiener getötet. Sie wurden brutal besiegt und flohen in alle Richtungen. Einige kletterten auf den Berg. Shimash bin Qais, der zuvor arrogant mit seiner Frau gesprochen hatte, floh und erreichte sein Haus. Er sagte zu seiner Frau, schließe die Tür. Seine Frau fragte ihn, wo sind nun deine Sprüche geblieben? Du hast gesagt, dass du einen Diener mitbringen wirst. Entschuldigend antwortete er und rezitierte einige Verse, die sinngemäß besagten, hättest du die Schlacht von Khandama selbst mit eigenen Augen gesehen, als auch Safwan und Ikrama flohen. Die Schwerter begrüßten uns, sie schnitten durch Handgelenke und Schädel. Und außer Geschrei war nicht zu hören. Hinter uns hörte man ihr Brüllen und den kochenden Zorn aus ihrem Herzen. Also lass kein tadelndes Wort über deine Lippen kommen. In Sahih Bukhari wird berichtet, dass 2 von Hazrat Khalids Reitern getötet wurden. Hazrat Jubaysh bin Ashar und Hazrat Qurs ibn Jabir Fehri. Über die Verkündung des Friedens für die Bewohner Mekkas wird berichtet, dass der heilige Prophet sallam, Abu Sufyan und Hakim bin Hizam Amnestie gewährte und ihnen auftrug, in Mekka zu verkünden, wer seine Waffen niederlegt, wird in Frieden sein. Wer sein Haus betritt, wird in Sicherheit sein. Wer in den Hof der Kaaba geht, wird in Sicherheit sein. Wer im Haus von Abu Sufyan eintritt, wird Sicherheit finden. Und wer das Haus von Hakim bin Hizam betritt, wird ebenfalls Sicherheit finden. Während die Bewohner Mekkas Sicherheit erhielten, Amnestie erhielten, vergaß der heilige Prophet nicht seine treuen und hingebungsvollen Gefährten. Zweifellos erinnerte er sich an die Grausamkeiten, die ihnen noch vor wenigen Jahren in den Straßen Mekkas angetan wurden. Bilal, der einst mit Seilen gefesselt und durch die steinigen Straßen geschleift wurde, war nun Teil dieser segensreichen Armee, dieser siegreichen Armee. Die Erinnerungen an die erlittenen Ungerechtigkeiten und dem Leid müssen in ihren Herzen und Gedanken lebendig gewesen sein. Der heilige Prophet hielt es für notwendig, Rache dafür zu nehmen. Und er nahm diese Rache auf eine wundervolle Weise. Also Muslim oder Zitalanho sagt hierzu. Danach sagte er über Ruweha, den er zum Bruder von Bilal Habshi, dem Sklaven, gemacht hatte. Wir geben jetzt Abi Ruweha unserem Banner. Wer unter Abu Ruwehas Banner steht, dem wird nichts geschehen. Und er wies also Bilal an, dies zu verkünden. Wer unter Abu Ruwehas Banner kommt, dem wird Sicherheit gewährt. Welch eine tiefe Weisheit steckte hinter dieser Anweisung. Die Bewohner von Mekka legten Seile um die Füße von Hazrat Bilal und zogen ihn durch die Gassen. Die Gassen und Plätze von Mekka waren kein Ort des Friedens für Mekka, sondern ein Ort der Strafe und der Demütigung und Erniedrigung. Der heilige Prophet dachte darüber nach, dass Bilals Gedanken heute sicherlich immer wieder nach Vergeltung gehen. Es ist auch wichtig, diesen treuen Freund zu vergelten. Doch es ist auch wichtig, dass unsere Vergeltung gemäß der Erhabenheit des Islam geführt wird. So hat der heilige Prophet Bilals Vergeltung nicht so geführt, indem durch Schwerter die Köpfe der Feinde getrennt werden, sondern indem er in die Hand seines Bruders eine Fahne legt und also Bilal dazu bestimmte, dass er verkündet, dass wer immer unter dem Banner meines Bruders kommt, dem wird Frieden gewährt. Welch eine großartige Vergeltung es doch nur war. Wie wundervoll es doch nur war, als Hazrat Bilal mit lauter Stimme verkündete: O Bewohner Mekkas, kommt und stellt euch unter dem Banner meines Bruders, dann wird euch Frieden gewährt. In dem Moment hat sich sein Herz von selbst von den Gedanken der Vergeltung verabschiedet. Und er hat gefühlt, dass es keine größere und keine schönere Vergeltung geben kann, als die, die der heilige Prophet zusammen für ihn bestimmt hat. In einer anderen Stelle hat Muslim dieses Ereignis folgendermaßen erwähnt:
Die größte Tatsache in diesem Ereignis ist die Fahne von Hazrat Bilal. Der heilige Prophet erklärte seine Fahne zu der Fahne von Bilal und verkündet, wer sich unter die Fahne von Bilal stellt, also hier ist damit gemeint, unter dem seines Bruders, dem wird Zuflucht gewährt. Obwohl der Führer der heilige Prophet selbst war. Doch es wird keine Flagge des heiligen Propheten aufgestellt. Nach dem Propheten war es Hazrat Abu Bakr, welcher das größte Opfer erbrachte, doch auch für Abu Bakr wurde keine Flagge aufgestellt. Danach war es der zum Islam konvertierte Führer Umar, doch auch für Hazrat Umar wurde keine Flagge aufgestellt. Danach war es Hazrat Usman, der beliebt und der Schwiegersohn des heiligen Propheten war, doch auch für ihn wird keine Fahne aufgestellt. Danach war es Hazrat Ali, der Bruder und Schwiegersohn des heiligen Propheten zusammen. Doch für Hazrat Ali wird keine Fahne aufgestellt. Dann gab es Abdurrahman bin Auf, jener, über den der heilige Prophet zusammen sagte, er ist ein solcher Mensch, der so lange erlebt, es unter dem muslimischen Volk zu keiner Unstimmigkeit kommen wird. Doch für Abdurrahman wurde keine Fahne aufgestellt. Dann war Abbas sein Onkel und manchmal verletzte er den Propheten zusammen auch. Doch der Prophet zusammen ärgerte dies nicht. Der Prophet hat selbst für ihn keine Fahne aufstellen lassen. Dann gab es viele Führer und hochrangige Gefährten, wie Khalid bin Walid, der Sohn eines Führers, und selbst ein sehr bekannter Mann war dort. Amr bin As, auch der Sohn eines Führers. Genauso gab es auch viele andere Söhne von Führern. Doch für keinen für ihnen wurde eine Fahne aufgestellt. Wenn eine Fahne aufgestellt wird, dann für Hazrat Bilal. Wieso? Welchen Grund hatte das? Der Grund dafür war, dass kurz bevor die Kaaba angegriffen werden sollte, sah Hazrat Abu Bakr zu, dass die Angreifer verbrüdert mit ihm sind. Und er sagte zum heiligen Propheten, O Prophet, werden sie ihre Brüder töten? Er hatte die Tyrannei vergessen und wusste, dass dies meine Brüder sind. Umar sagte dies zwar auch, O Prophet, töten sie die Ungläubigen. Doch als der Prophet ihnen verzieh, dachte Hazrat Umar sich wahrscheinlich, dass es besser ist, dass unseren Brüdern verziehen wurde. Hazrat Usman und Hazrat Ali dachten sich auch, dass unseren Brüdern verziehen wurde, auch wenn sie mit uns harsch umgegangen sind. Was soll's? Selbst der heilige Prophet dachte sich, als erstes an ihnen verzieh, dass unter ihnen auch mein Onkel, Brüder, Schwiegersöhne und Verwandte sind. Wenn ich ihnen verziehen habe, dann ist es besser, denn meine eigenen Verwandten wurden verschont. Nur eine einzige Person gab es, der keine Verwandtschaft in Mekka hatte, der keine Kraft in Mekka hatte, der keinen Gefährten und Freund in Mekka hatte. Und in seinem hilflosen Zustand wurde ihm ein solches Unrecht angetan, welches weder Abu Bakr noch Ali, Usman oder Umar angetan wurde, selbst nicht dem heiligen Propheten zusammen. Auf glühend heißem Sand wurde Bilal nackt gelegt. In den Monaten Mai und Juni kann man nicht einmal barfuß gehen. Hier ist es nicht so heiß. Auch dort kann man nicht barfuß gehen. Doch also Bilal wurde ausgezogen und auf glühend heißem Sand gelegt. Dann jubelten Jugendliche mit Nägeln unter dem Schuhen auf die Brust von ihm und forderten ihn auf, dass er sagt, dass es neben Gott noch weitere Götter gibt und dass der Prophet Mohammed ein Lügner ist. Doch Hazrat Bilal antwortete immer in seiner Habschisch-Sprache, als sie ihn schlugen, Ashhadu la ilaha illallah, Ashhadu la ilaha illallah. Ich bezeuge, dass es keinen Gott außer Allah gibt. Er antwortete stets, egal wie sehr ihr mir Unrecht und Leid antut, wenn ich bereits gesehen habe, dass es einen Gott gibt, wie kann ich denn sagen, dass es zwei gibt? Und wenn ich weiß, dass Muhammad der wahre Gesandte Gottes ist, wie kann ich ihn als Lügner bezeichnen? Danach schlugen sie ihn umso mehr. Im Sommer erging es ihnen so. Und im Winter taten sie Folgendes. Sie banden Seile an seine Füße und schleiften ihn durch die steinigen Gassen von Mekka. Seine Haut wurde aufgeschürft. Und während sie ihn hinter sich zogen, sagten sie, sag, dass Muhammad ein Lügner ist. Sag, dass es neben Allah andere Götter gibt. Doch er antwortete nur, Ashhadu la ilaha illallah, Ashhadu la ilaha illallah. Nun, als das islamische Heer mit 10.000 Mann kam, um in Mekka einzuziehen, muss Bilal gedacht haben, heute ist der Tag, an dem ich nicht an diese Quälgeistern rächen werde. Heute bekomme ich die Vergeltung für all diese Misshandlungen. Doch der heilige Prophet sagte,
Wer in das Haus von Abu Sufyan eintritt, ist sicher. Wer in das Haus, in die Khana Kaaba eintritt, ist sicher. Wer seine Waffen niederlegt, ist sicher. Wer die Türen seines Hauses verschließt, ist sicher. In Hazrat Bilal kam sicherlich der Gedanke, dass er all seinen Brüdern Vergebung vergibt. Und das ist auch gut, aber wo bleibt meine Rache? Der Heilige Prophet erkannte, dass es nur einen Mann gibt, den seine Vergebung schmerzen könnte. Und das ist Hazrat Bilal. Denn denjenigen, denen ich vergab, waren nicht Bilals Brüder und niemand war so gequält worden wie er. Da sagte der heilige Prophet, ich werde für Bilal Rache nehmen, aber auf eine solche Art, dass meine Prophetenehre auch gewahrt bleibt und Bilals Herz zufrieden ist. Er sprach, stellt das Banner Bilals auf und ruft die Anführer Mekkas. Jene, die ihn einst mit Schuhen auf der Brust traten, die ihn mit Seilen an den Füßen durch die Straßen schleiften, die ihn auf dem heißen Wüstensand liegen ließen, und sagt ihnen, wenn ihr euer Leben und das eurer Frauen und Kinder retten wollt, dann kommt unter Bilals Banner. Ich glaube, seit Anbeginn der Menschheit, seit es Macht und Rache gibt, hat es nie ein Mensch so eine gewaltige und großartige Rache genommen wie dieser. Als Bilals Banner vor der Kaaba in den Boden gerammt wurde und die führenden Männer Arabiens, die ihn einst misshandelten, mit ihren Frauen und Kindern unter seinen Banner liefen, um sich zu retten, was muss Bilal in diesem Moment für eine Liebe zum heiligen Propheten empfunden haben? Vielleicht dachte er, ich wusste nicht, ob ich mich je rächen könnte. Aber heute wurde jeder, der mich trat, gezwungen, seinen Kopf vor meinem Schuh zu senken. Diese Rache war noch großartiger als die von Yusuf, denn Yusuf vergab seinen Brüdern um seines Vaters willen. Und jene, denen er vergab, waren seine Brüder. Doch Mohammed vergab seinen Onkeln und Brüdern um eines ehemaligen Sklaven willen. Und das aufgrund von Bilals Schuhen. Was ist Yusuf Vergebung im Vergleich dazu? Ein schwacher Mann, dessen Kindheit und Jugend im Dienst der Quraysh-Herrscher verging und ihm solch eine Ehre und Anerkennung zuteil wurde, wie sie in der Menschheitsgeschichte nie zuvor gegeben wurde. Das wird für immer ein historisches Vorbild bleiben. Das ist das Vorbild unseres edlen Propheten und Meisters im Umgang mit Gerechtigkeit und Vergebung. Allahumma salli ala Muhammadin wa barik wa sallam innaka hamidun majid. Ibn Hisham schreibt, der Slogan hier war, Ja Abdurrahman, O Söhne von Abdurrahman. Oder es war Bani Abdurrahman, O Söhne Abdullahs. Und der Slogan der Ors war, Ja Bani Abdullah, O Söhne von Ubaidullah. Als der heilige Prophet auf dem Weg zum Berg Khazachir, der auch mit zweiten Namen Khazar heißt, das war am Tag der Eroberung von Mekka und er trat an diesem Tag von dort ein. Er sah den Glanz der Schwerter und sagte, ich habe euch doch vom Kämpfen abgehalten und verboten. Sie sagten, dass Hazrat Khalid herausgefordert wurde und angegriffen wurde, also dass der Feind zuerst angegriffen wurde und Pfeile auf ihn schoss. Der heilige Prophet sagte, dass die Entscheidung Gottes die beste ist. Das heißt, dass Allah den Ungläubigen an diesem Tag zeigen wollte, dass sie durch Kraftanwendung die Muslime nicht davon abhalten konnten, in Mekka einzutreten. Das ist ein unerschütterlicher Entschluss Gottes, den niemand abwenden kann. Dies waren die Überlieferungen über die Anfänge der Rückkehr und des Einzugs nach Mekka. Es wird noch weitere Überlieferungen, Erwähnung geben, inshallah. Nun möchte ich einem Verstorbenen gedenken. Sein Totengebet werde ich nach dem Freitagsgebet leiten. Es geht um Frau Amina Shehnaz Saiba, die Ehefrau von Herr Inamullah Saib aus Lahore. Sie verstarb vor wenigen Tagen im Alter von 57 Jahren in Lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ihre Familie fand ihr Ahmadiyyat Einzug durch ihren Vater, Herr Mohammedin Saab. Er legte 1934 das Treuegelübde ab, als er im Alter von 15 Jahren nach Qadian reiste
und das Bert auf der Hand des zweiten Khalifen ablegte. Die Verstorbene war durch die Gnade Allahs Musir. Zu den Hinterbliebenen gehören neben Ehemann ein Sohn und 4 Töchter. Ihr Sohn, Herr Wajiyullah Saab, ist Muballigh in Senegal und dient dort. Aufgrund seiner Verpflichtung konnte er am Totengebet und der Beerdigung seiner Mutter nicht teilnehmen. Der Sohn, Murabi Saib Wajiyullah Saab, schreibt: Meine Mutter war eine Frau von äußerst frommer Persönlichkeit. Sie verrichtete stets das Gebet und achtete auf das Fasten. Sie rezitierte den heiligen Koran stets regelmäßig, hatte ein Auge stets auf ihre Kinder, hegte eine große Liebe für das Khilafat Ahmadiyyat. Wenn es einen Grund zur Sorge oder Freude gab, dann wies sie mich stets zu an, einen Brief an den Khalifen der Zeit zu schreiben. Sie stellte Gäste stets zufrieden und kümmerte sich um sie über ihr eigenes Vermögen hinaus. Auch mit den Nicht-Ahmadi-Nachbarn pflegte sie einen liebenvollen Umgang. Obwohl einige Nachbarn auch feindselig waren, doch sie erfüllte immer die Rechte ihrer Nachbarn. Ihr Mann, Herr Inamullah Saib, sagt: Sie verbrachte mit mir ein großartiges Leben. Das ganze Leben unterstützte sie mich bei allen Diensten für die Jamaat, zu denen ich die Gelegenheit erhielt. Wenn ich aufgrund von Jamaati-Tätigkeiten den gesamten Tag oder auch mal die Nacht von zu Hause wegblieb, beschwerte sie sich nie. Sie war sehr ganz freundlich. Etwa einen Monat vor ihrem Tod bereitete sie für 22 Gäste selbst Essen zu. Sie unterstützte Bedürftige auf jede Weise, zahlte auch Spenden im Namen ihrer verstorbenen Verwandten. Sie versuchte, ihre Kinder auf beste Weise zu erziehen. Eine lange Zeit diente sie in ihrem Halqa als Sekretärin für Finanzen. Auch zum Zeitpunkt ihres Todes diente sie in diesem Amt. Ihr älterer Bruder sagt: Meine Schwester war sehr liebevoll und ging mit jedem sanftmütig um. Sie verrichtete das 5-malige Pflichtgebet seit ihrer Kindheit. Sie verrichtete zudem das Tahajjud-Gebet, liebte das Khilafat hingebungsvoll, rezitierte den heiligen Koran regelmäßig. Und sie wies ihre Kinder und die Kinder aller Verwandten an, die zu ihr nach Hause kamen, das Gebet und die Rezitation des heiligen Koran regelmäßig zu verrichten. Auch zu Nicht-Ahmadis hatte sie eine gute Beziehung. Eine Nicht-Ahmadi-Nachbarin sagt: Ich kannte sie seit 20 Jahren. Sie behandelte mich wie eine Schwester. Zu meinen Kindern war sie wie eine Mutter. Auch meine Kinder nannten sie Ummiji, meine Mutter. Bei jeder Angelegenheit gab sie mir immer denselben Rat. Es gibt auch respektvolle Nicht-Ahmadi-Leute, die Kontakt halten und diese dann auch wertschätzen. Die Vorsitzende der Lajna in Rakhnaton sagt: Durch den Tod der Verstorbenen ist eine äußerst aufrichtige und mit dem System der Gemeinde loyal verbundene Lajna von unserer Majlis gegangen. Seit 20 Jahren war sie als Sekretärin der Finanzen aktiv. Sie erfüllte diese Aufgabe mit großer Aufrichtigkeit. An den finanziellen Programmen der Gemeinde nahm sie selbst mit großem Eifer teil. Egal wie ihre Lage war, sie ließ niemanden mit leeren Händen gehen. Sie und auch andere, wie etwa ihre Töchter, schreiben: Auch in den heißen Tagen fastete sie donnerstags. Wenn in ihrem Haus ein Programm veranstaltet wurde, so nahm sie diese Aufgabe mit offenen Herzen an und erwies dann auch Gastfreundschaft. Möge Allah ihr vergeben und ihr gnädig sein. Der Sohn, der Missionar, von dem ich gesprochen habe, befindet sich gerade im Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء
والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر